Cloud Services werden nicht erst in Zukunft unverzichtbar sein, sie sind es bereits jetzt. Die Ansprüche des digitalisierten Arbeitsalltags verlangen, dass unsere Daten jederzeit auf verschiedensten Geräten und von überall her abrufbar sind. Äußerst wichtig ist es dabei, dass die Daten nicht nur einfach, sondern auch sicher abgespeichert werden können. Wirtschaftsspionage und Datendiebstahl rufen immer wieder in Erinnerung, dass die Sicherung der Daten ein kritisches Thema für Unternehmen ist. Ob Sie nun Ihre bestehende Infrastruktur auslagern wollen, die so um ein zusätzliches virtuelles Data Center erweitern möchten oder eine Entwicklungsplattform mit eigenen Anwendungen wünschen, NetStream ist Ihr Partner für Cloud Services. Mit Cloud Services von NetStream werden Ihre Daten dank automatisierter und intelligenter Datenablage effizient gespeichert. Stetige Verfügbarkeit und beliebige Skalierbarkeit geben Ihnen dabei die notwendige Flexibilität, denn mit Cloud Services von NetStream können Sie je nach Bedarf flexibel auf Ihre Serverauslastungen eingehen. Mit Infrastructure as a Service beispielsweise mieten Sie nach Bedarf, Preiswerte und große Rechenkapazität, vom Servernetzwerk bis zum Betriebssystem. Unsere Lösungen sind kompatibel mit großen Anbietern, womit ein Wechsel in die NetStream Cloud ganz einfach ermöglicht wird. Dank modernster IT-Lösungen haben wir große technologische Vorteile gegenüber anderen Anbietern. Aufgrund kurzer Prozesswege weisen wir eine hohe Flexibilität aus und können maßgeschneiderte Konzepte erstellen und professionell begleiten. Von unserem mehrfach gesicherten Rechenzentrum in der Schweiz können Sie sich in einer Führung selbst ein Bild machen. Und unser mehrfach ausgezeichnetes lokales Support-Team steht Ihnen jederzeit gerne zur Verfügung. NetStream Cloud Services – einfach, sicher, transparent. Rechenzentrum in der Schweiz, dass Sie die splischen Oben von роßen und hoher Zwilligen, wenn Sie die Flaschen in der Schweiz haben, dann Sie sich noch gar nicht mehr überprüfen, Meine Zucker, ich jeweils eine gute Frage, das gewohnen,